Leute, ich bin jetzt hier angekommen am Breitnau. Jetzt geht es zum Hinterwaldkopf. Laut Fotos sind es sehr gute Aussichten. Dort werden wir unser Lager aufbauen. Ich hoffe nur, dass wir es finden. Ja. Ansonsten kann ich euch mal so ein bisschen noch erzählen, was ich so auf meine Radtour mitnehme unterwegs. Ja, und super, wir haben diesmal eine Drohne dabei. Sehr schön. Es gibt ein neues Intro-Video von mir. Da freue ich mich schon richtig drauf. Ja, aber erst müssen wir mal ein Stückchen laufen. So. Guck mal, hä? 1A. Ja, sehr gut. Die sind auch richtig knackig. So, jetzt machen wir hier unser Lager, schlagen wir unser Lager auf hier. Da werden wir das Tabfest machen hier. Da schlaft der Paddy und da schlaf ich hier. Machen wir hier das Tab auf. Ne, habe das British Army Shelter Sheet dabei, zweimal. Jeweils die gleiche. Für hier der Waldboden, ideale Tarnung. Ne. Jo. Ja, jetzt haben wir hier aber auch hinten ist eine mega schöne Aussicht. Da filme ich nachher nochmal und dann schauen wir mal. Ne? So okay. Leute, hallo, ich bin's wieder. Jetzt haben wir hier unser Lager aufgebaut. Das ist ein Patrick sein Zelllager. Mein ehemaliger Rucksack. Dann haben wir hier das DPM-Tab und hier auch noch das englische DPM-Tab. Und da hause ich in der Bude da. Und dann haben wir hier so, beschließen wir nachher noch die Feuerstelle zu machen. Ja, ich weiß, kriege bestimmt wieder Haterei in den Kommentaren, aber wir sichern das schön ab. Ne? Alles unter Kontrolle. Genau, und dann machen wir uns einen schönen Abend. Ne? So sieht's aus. Das ist mein Sturz, gibt's da. Ja, genau. Ich bin zufrieden. Genau, und hier eine schöne Unterkunft auf jeden Fall. Ne? Und nachher fliegt da freuen wir uns. Dröhnchen. Genau, nachher machen wir noch eine Drohnenaufnahme. Sollten wir aber jetzt mal anfangen, oder? Oder morgen früh. Morgen früh, ja. Zum Sonnenaufgang. Ja, genau, machen wir morgen früh. Für mein neues Intro. Bis nachher. Radioaktiv. Ja, das wird auch noch schön noch mit dieser Lampe. Habe ich mir gekauft. Die ist von Uco. Kennen wir später. Ja, hier haben wir schön unser Lagerfeuerstelle noch gerichtet. Zunder liegt alles schon bereit. Jo, alles schon eingerichtet hier. Na, jetzt machen wir nachher noch einen schönen Sonnenuntergang. Film. Hier ist der Paddy. Ja, hier ringsrum geschützt. Mit dem Tab. Perfekt. Ja, jetzt weiß ich nicht, wie sieht denn das jetzt aus hier? Schön, ja? Und hinten haben wir wieder schön die Berge. Wahnsinn, oder? Herrlich. Ja, wo ist jetzt die Sonne? Sonne sieht man gar nicht. Richtig schöner Sonnenuntergang. Wow.
Super schön. Ja, das sieht auch schön aus hier. Wenn so das Sonnenlicht reinflimmert. Hier in den Wald, wenn das so flutet. Na? Hab einen schönen Stock fürs Stockbrot gefunden. Wunderbar, wunderbar. Gell? So, liebe Leute, haben wir uns mal das Feuer gemacht hier, jetzt geht der gemütliche Teil los. Ne? So, schön. Gell? Und jetzt tun wir mal noch meine Laterne anzünden. Da oben, langsam. Ist aber noch ein bisschen zu früh. Solange wir noch genug Licht haben, passt. Gell? Jo. Hallo Leute, ich bin's, Xata. Köftespieß. Aber kein Köftespieß, sondern Stockbrot. Guckt mal, wie es aussieht. Das ist so geil. Das ist schon fertig. Bisschen schnell verbrannt. Aber eigentlich haben wir ja hier auch unendlich Zeit. Ja? Da gibt es Schupfnudeln, liebe Leute. Und hier Cabanossi mit Zwiebeln. Und Baked Beans kommen jetzt noch rein. Und noch ein bisschen Gemüse. Das Gemüse würde ich aber hier mit der Wurst noch ein wenig anbraten. Ja, ja, das guckt man. Ja, weil das braucht ein wenig. Ja, ja, klar. Ja. Oh, guck, ein Herz. Wow, ja, Leute. Das ist ein Festmahl hier. Ja, und jetzt brennt auch schön meine schöne Lampe hier. Ja, wie findet ihr das? Oh, das sieht richtig gut aus im Video sogar. Ja. Mhm. Juhu. Und dann können wir hier ein bisschen Lagerfeuerstunde machen. Und Geschichten, Gruselgeschichten erzählen und sowas. Oh, das wäre doch auch geil, oder? Oh, Gruselgeschichten. So, okay. Das sieht richtig gut aus mit dem Ovo und so. Ne? Machen wir das so, dann nochmal ein bisschen mit den Zwiebeln. So, jetzt gucken wir uns rein. So, liebe Freunde, jetzt gucken wir mal, was hier das Wasser macht. Nächstes Mal bauen wir mal 3 Beine. Scheiße. Ja. So. Das können wir da hinlegen. Bitte. So, ich hau jetzt rein. So, setzen wir noch ein bisschen Wasser auf, liebe Freunde. Sehr lecker. Das kann man auch hierher machen. Ja. Jo, das Feuer ist ziemlich heiß. Mit den Steinen, gell? Ja, hier, mal reinlassen. Ohne Steine ist echt nur, also deutlich geringer. So, jetzt essen wir aber was. Wo ist jetzt der Pot? Ah ja, sehr gut. Gönn dir. Nochmal drauf.
So, mit feurigen Grüßen. Na? Einen guten, Leute. Einen guten. Schupfnudeln mit Cabanossi-Würstle, Paprika, Baked Beans. Lecker. Ich finde, es harmoniert, Oh, oder? richtig geil geworden. Ohne die Baked Beans wäre es, glaube ich, nicht so geil. Ist richtig geil geworden, das Zeug. Ja. Und das mit dem Käse verlauft so schön, weißt du? Oh ja. Wunderbar. Oh ja. Und die Paprika, es gibt noch ein spezielles Aroma. Noch ein bisschen Knack. Guck mal, das siehst du. Wo? Da siehst du die kompletten Lichter von der Stadt. Ah ja, sehr Da schön. müssen wir nachher mal davor hüpfen. Wahnsinn. Boah, geil. Siehst komplett auf Freiburg und nee, das ist, was ist das? Waldkirche oder so? Ich überlege gerade mal. Weiß gar nicht. Kinderzahl, das könnte. Also Freiburg ist nicht, müsste schon Waldkirche sein. Vom Hinterwaldkopf runter siehst du, glaube ich, Wald. Oh, Moni. Oh, Mist. Scheiße. Ja, nicht viel passiert. Und auf Video. Gut, dass wir nicht live sind, ha? Kannst du rausschneiden. Ah, das bisschen macht nichts. Aber es ist jetzt warm genug. Das wäre es jetzt, wäre alles über das Feuer. Zack, Feuer aus. Nee, das regeneriert sich wieder. Dann wird man da sitzen. Das regeneriert sich wieder. Naja. Es steht halt nicht stabil. Ich versuche mal meine Frau anzurufen, aber ich glaube, die Verbindung, die ist nicht gut. Hallo! Ja. Ah, c'est good. Now, we are eating now. I just wanted to check the connection. It's not bad. Wow, it's stable. See my place here in the back. Oh. Then our food is really yummy. See? That's Monica's portion. Na, see, now I'm 20%. Jetzt brauche ich da mal deine Powerbank bald. Jo. Nach dem Essen. Kein Problem. It's still warm for now. It's okay. We have fire. See? I know. But it's okay. Zünd mal, wo ist mein Löffel? Da unten. Ah ja, sehr gut. Now, Siggy, we will eat not long. You rest some more. Boss. Bye bye. Uh-oh. Hi. So. Ah, das ist echt nicht schlecht. Was war so deine längste Tour, wo du unterwegs warst? Ja, es war schon Westweg und so. Ja? Da hast du auch jede Nacht dann draußen gepennt irgendwo, oder? Jeden Tag. Geil. Ja, aber stimmt schon, weißt du, so
Das ist nur immer so die Paranoia im Kopf, gell, wenn man das halt so, nachts im Wald und so. Aber im Wald ist halt echt 100-mal safer wie jetzt irgendwie nachts in der Kajo oder so. Aber sicher. Mhm. Das ist sicher, ja. Ja. Das Lämple ist super geil, das muss ich mir auch holen. Ich dachte, ich hole halt eins mit Batterien, aber so mit Kerze Ja, das ist gut. hat auch was. Mal schauen, wie lange so eine Kerze hebt. Was für Kerze ist da drin? Ganz normale Wachskerze. So weiße, lange. Nee, Oder was? aber so dick halt so mehr. Ja, kann ich mal sagen, so von der Größe her, wie so eine Adventskranzkerze. Ah, echt krass. In weiß halt. Und da kannst du reinhauen, was du willst an Kerzen, oder muss das irgendwie speziell? Nee, nee. Sie müsste halt möglichst spitz sein. Ne? Ah ja. Aber gut, das kann ich ja anpassen. Und das Wachs läuft dann da unten rein irgendwie, oder? Hm? Das Wachs, das heiße. Ja, das läuft halt unten dran, aber ich glaube aber es verbrennt auch. Ja. Ich glaube, ich eine Kerze, wo keine Rückstände hat. Ah ja. Man muss es halt immer wieder sauber machen. Ah, klar. Theoretisch kannst du da jeden Käse reinmachen. An Kerze halt. was es gibt. Das macht ganz schön zartes Zeug. Ja? Ah ja, sonst wärmen wir den Rest morgen auf. Ja. Habe ich noch drin? Naja. Ja, später noch einmal ein Stückchen. Meine Frau fragt, ob es hier nicht irgendwelche verrückten wilden Tiere gibt. Ja, sagst Menschen. Nur Menschen, nur der perverse Bauer, Ja. der versucht uns zu besteigen. Aber ansonsten, wir haben ihm eine Ziege angeboten. Ja. Ah ja, so Bauern halt vergiss es. Die haben so Fauststücke in den Ohren. Ja. Ja. Sind halt alleine, ne? Und wenn du dann da irgendwie 50 Kühe im Stall hast, überlegst du schon zweimal, ob du mal so eine Kuh mal beschnackseln. Schon krank. Ja. Da gab es mal, ich weiß nicht, ich habe in meinem Kirchzarten gewohnt. Vor Jahren, da gab es mal, stand fett in der Zeitung und so ein Fall. Da haben sie eine tote Ziege auf dem Feld gefunden. Und an der Ziege, ich weiß nicht mehr wie viele, aber irgendwie 3 oder 4 verschiedene Spermaspuren gefunden. Irgendwie. Also die haben dann so DNA-Tests irgendwie und so gemacht. Da haben die halt da mit irgendwelchen Bauern in einer Gangbang-Party da gefeiert mit der Ziege. Musste mal reinziehen, wie krank. Nee, es ist voll tief. Die arme Ziege. Filmst du eigentlich noch? Ja. Echt? Oh, Macht nichts. schneid ich raus, hä? Nichts Schlimmes gesagt worden. Weißt du, was witzig wäre? Jetzt kommt mir so eine coole Idee. So ein Bushcraft-Podcast. Weißt du? So Lagerfeuergespräche. Was ich mein? Ja. Das wäre doch geil. Ja, das ist So eine Podcast Stunde. ist ja meistens nur Audio, oder? Ja, ja, eben. Einfach nur so wie so ein Hörbuch halt, weißt du? Eine Stunde lang im Gelaber. Ja, ja. Kann man machen. Ja, man muss halt auch wissen, was für Themen, gell? Ja, klar. Ey, ich bin auch satt. Ja, ich heb mir das für später noch auf. Ja. Ich auch. Aber echt lecker. Vor allem, das sind nicht mal die Original von Heinz, sondern hier beste Ernte.
Nur so ein Billigscheiß. Okay. Aber gut. Ja, ist nichts Besonderes an. So, Deckel drauf. Füll mal bitte da rein. Hm? Nochmal ein Täschchen. Guck mal, den Speck da am besten. Achso, ich habe noch diese Plastiktüten, da können wir das Zeug reinmachen, dass keine Ameisen oder so reinkraxeln. Was reinkackt? Kraxeln. Okay. Ja, ich mach's da rein. So. Ja, Einfach schön. ich fand's jetzt gut, dass wir es so gemacht haben. Ja. Sind wir ein bisschen abseits gewesen. Ja. Und bitte, liebe Zuschauer, wir haben alles schön gesichert. Ich halte das für einen blöden Blödsinn. Natürlich sollte man natürlich schon wissen, wo man Feuer macht und wo nicht, natürlich. Man hat schon seit Hunderte von Jahren oder von Tausende von Jahren Feuer gemacht. Ja, und die Leute haben auch immer aufgepasst. Ne? Also das ist kein Argument. Früher hat es viel mehr Waldbrände gegeben wie heute. Und das Feuer immer mit Bedacht machen. Hm? Das Köpfle einschalten. Das ist hier eine Einschaltung. So, da kippt nichts um. Oder? Ja, guck schön. Ja. So schön, man hat hier echte Ruhe. Ja, hatte jetzt, warum jetzt schon länger kein Video mehr kam? Es ist einfach irgendwie untergegangen. Man kommt da in Spätdienst, dann hat man morgens keine Lust. Dann Wochenende, jetzt habe ich sowieso 3 Wochenenden hinter gearbeitet. Ja, hatte ich zwar ein bisschen länger frei immer gehabt, aber ich konnte mich irgendwie nicht motivieren, ja, einfach ausruhen daheim, irgendwelches Zeug angucken, Netflix oder so irgendwas, ja. Ja, es ist halt auch nicht der Bringer gewesen, ne? Ja, aber jetzt habe ich auch schon ein bisschen schlechtes Gewissen gekriegt, ne? Sollen wir mal wieder ein Video drehen oder so, ne? Oder ein Livestream hätten wir mal machen können, ja, habe ich ja heute gemacht, aber es war nur kurz kleine Info-Livestream. Ja. Und nun sitzen wir wieder hier am Lagerfeuer zu zweit diesmal. Und es ist sehr schön. Und es ist wunderbar, absolut. So. Es ist halt immer wieder, es bewährt sich halt immer wieder aufs Neueste. Raussitzen und da ist es doch wirklich am allerschönsten. Was haben wir hier noch? Holz, großes. So, wenn du willst, gell? Hm? Ah ja. Ah, der ist fein. Mm. Happy, happy. Ah ja, demnächst kann ich mir mal noch, wenn du Zeit hast, die Powerbank rüber wandern lassen. Ja. Kabel hast du? Ja. Hm. Das brauchst du ja. Das Solarpanel habe ich auch noch dabei. Aber jetzt Das ist auch noch mitgenommen. Ja? Das ist auch noch mitgenommen.
zünden wir nochmal bitte. Oh, jetzt bin ich richtig schön mollig satt. Ja, es tut richtig gut. Ja. Ja, auch wenn man jetzt in den Schlafsack geht, so soll man ja auch was zu essen, bevor man in den Schlafsack geht, sonst reden wir. So, das ist jetzt das Tahoma Top Snipe, das habe ich euch schon mal gezeigt. Ich benutze es jetzt fachgerecht hier mit den Kerben da, wo man kann so Töpfe aus dem Feuer holen und so. Ja, das ist es gedacht. Und eine scharfe Kante hat es auch zum Feuerstahl aktivieren. Ja, wunderbar. Komm, ich kann so ein paar Special Effects machen, oder? Mit dem Dampf. Mhm. Könnte man machen, ja. So, Wohl bekommst. zum Wohlsein. Halt noch umrühren. Wohl bekommst. So, mal wieder ein bisschen Holz drauf machen. Ja, jetzt machen wir mal wieder ein bisschen höheres Feuer, oder? Ja. Ich müsste draufstehen, das kriege ich im Sitzen nicht hin. Komm, ich stehe. Mach mal einen kleinen wieder. Ist eigentlich besser im Schlafsack? Mag ich, also in der Unterhose zu pennen oder mit Hose? Mit Hose. Echt? Ja. Ist es wärmer oder wie? Ist im Prinzip ja, ist im Prinzip eine wärmere Schicht. Es bringt nur nichts, wenn es gepisst hat. Und die Hosen also Dann natürlich raus. klar. So. Schön. Naja, eben, dass man mal ein bisschen Licht vom Feuer. Ja. Guck, ohne eine Taschenlampe. Stock, dunkel. Ich schau mal davor kurz. So, liebe Leute. Ey, der Sternenhimmel ist auch wunderschön. Ja. Ja, es ist wunderschön hier. Mit Sterne und so. Sieht schon geil aus, hey, mit den Lichtern da. Absolut, absolut. So Leute, das Feuer geht jetzt bald aus. Ja, und müde bin ich auch. Ich schaue jetzt noch ein bisschen der Glut zu, das ist echt schön, ne? Das so glimmt, so geheimnisvoll vor sich hin glimmt. Und natürlich noch dieses schöne Kerzenlicht, ne? Das richtig schönes Licht macht hier. Wunderbar. Na, hoffentlich sieht man mich. Nur ganz schwach. Ja, ich würde sagen, wir sehen uns dann morgen früh wieder in aller Herrgottsfrüh.
Bis morgen. Ciao. Ja. Einen wunderschönen guten Morgen. Ja, wir sind spät aufgewacht, wollten wir eigentlich heute Morgen noch den Sonnenaufgang sehen, aber Pech gehabt. Jetzt begnügen wir uns mit so einem Kaffee. Ne? Ja, dann packen wir zusammen wieder. So, Freunde der Nacht, wir brechen wieder auf. Jetzt haben wir hier schön unser Lager, lassen wir so die Steine, aber ein bisschen zugedeckt hier. Holz. Leider sind die Pilze etwas wabbelig und auch abgefressen von innen gewesen. Komm, da sagen wir einfach, wir haben die gekocht, die brauchst du jetzt nicht viel. Jetzt, das nimmt schon auf. Muss ich rausschneiden. Kannst du rausschneiden. Genau. Genau. Pilze waren es vorzüglich. Ja, Letzte Nacht. für die Natur. Genau. Ich bin schon ehrlich, was das betrifft. Ja, schöner Ecke eigentlich hier. Ja, jetzt laufen wir noch ein bisschen. Machen noch Drohnenaufnahmen und so. Ja, dann schauen wir einfach noch ein wenig schöne Natur genießen. Ne, ich denke mal, der Party hätte auch genug Drohnenimpressionen gemacht. Auf jeden Fall. Ja, Da könnt ihr euch auf ein neues Intro freuen. genau, auf jeden Fall. Ja, super. Ja, man hört schon, der Bussard, hört ihr es? Der Bussard, ja. Der Bussard, das ist der durch die Drohne geflogen ist. Ah, ja. Das Bild durch. Ja, da muss ich aufpassen. Ah ja! Ja, ja, das stimmt. Aber mit dem Segelflugzeug fliegen sie hier überall rum mit ihren riesen Propellermaschinen. Ja. Da freut sich der Bussard auch noch drüber. Naturschutz, die Drohne steht unter Naturschutz. Ja. Eine selten gesehene Spezies hier im Schwarzwald. Genau. Ja. Genau. Von Ich der kann euch Gattung- Von der Gattung Mavic Air. Ich kann euch mal vom Patrick der Instagram-Kanal verlinken oder so. Ja, macht auch schöne Bilder von, wer jetzt Lust hat oder so, von Übersee oder so. Echt geile Sachen macht er. Und auch von hier. Ja, da verlinke ich euch auf jeden Fall unten in der Videobeschreibung dann die paar Bilder. Dann habt ihr ein bisschen was zu tun am Wochenende oder unter der Woche, je nachdem. Ja. Naja, wir parken es jetzt, denke ich. Dann laufen wir noch ein Stück.
So, wir machen uns jetzt noch ein bisschen Spiegelei, ein bisschen, na, was heißt Ei, Rührei oder sowas, zum Mittagessen. Und der Patti hat jetzt so einen genialen Hobo-Kocher sich gekauft bei eBay Kleinanzeigen und der Typ macht es anscheinend selber. Ich weiß jetzt leider nicht auswendig, wer das war, aber das werde ich auf jeden Fall mal dokumentieren. Und das Coole ist, er hat da so Riegel reingemacht, wo das super fest gesichert ist, ja. Und das ist 1A, der zieht wie Zunder, also da verbrennt nachher auch alles restlos zur Asche. Wirklich ein geiler Hobo, muss ich wirklich sagen, bin selber. Ja, hat ein bisschen Gewicht, aber das ist okay. Tragt man gerne rum. Ne? Schön gemacht, selbst gemacht, wunderbar. Gefällt mir. Von dem her 35. Ja. Ja, und der Hobo, der hat anscheinend bloß 30 € gekostet, also spottbillig für so eine gute Qualität. Kann man nichts sagen, ne? Ja, jetzt sind wir hier so ein bisschen am Waldrand. Ist auch sehr schön hier, ne? Schöne Allee, haben wir trockene Bächle. Schade natürlich. Ne? Ja. Da unten sind Kühe und so. Wunderbar. Guckt mal, wie der brennt. Schön. L'amica Ayo. So, sagt man. unser zweites Frühstück jetzt. Gibt es noch Rührei mit Speck. Oh, geil. Ja, jetzt wird's richtig gut. Gell? Jetzt ist gleich fertig. So, ja. Es riecht es rein. Jetzt ist fertig. Super. So, jetzt lassen wir es uns schmecken, Leute. Gell? Jetzt lassen wir es uns schmecken.